Ciao Leute und da wieder einmal willkommen auf dem Kanal Dick Money Tutorials. Der Twilight Forest Mod Part 3. Genau, Part 3. Der Schmied ist wieder mal dabei. Wir sind immer noch gar in der Nacht dran da, hey. Voll munter noch. Voll munter, sind wir voll. Einfach munter, ist gut. Voll und munter. Genau. Aber wir sind noch munter. Das würde ja nicht mehr aufnehmen können. Und natürlich, ja. Genau. Ja, voll. Stimmt auch wieder. Das heißt so, ey, was geht ab, man? Hör mal etwas anderes. Ja, wäre echt etwas anderes. Wenn du was machst, habe ich so Schmied, du bist ja nicht bei mir, oder? Oder schon? Nein. Ich sehe dich nicht mehr, weil ich glaube, am 12 Uhr noch da sein, glaube ich nicht unbedingt. Oder am 1 jetzt dann. Nein, ich bin daheim. Ah, nein, schon okay. Ja. Oh, ja, sorry Leute, jetzt gehen wir raus. Oh. Nein, oh, nein, da ist noch der falsche Skin drin und der andere noch. Egal. Dann wir das Holz herklopfen, Eichenholz. Dann hätten wir schon mal am Boden. Und da hast du mal an eigentlich meine Let's Plays ein bisschen verfolgt. Ja, sicher, ey. Wunderschön. Genau. Weißt du, wo ich da gelandet bin? Eben, ja, ich bin jetzt zuerst noch am Haus dran. Oh, Wo bin du ich dran weit gekommen. bist. Oh, Genau. das meine ich, Mann. Das ist mein grösstes Problem. Schwedenkleister, ja, jetzt müssen wir go fällen gehen. Hey, Scheiße, Mann. Schwedenkleister. Lass meinen Ausdruck. Das tönt Schwedenkleister. Genau. Ah, zu geil. Voll, merci, merci. Es könnte ein bisschen rauschen, ich hoffe es nicht. Keine Ahnung, wieso. Vielleicht wegen Skype, könnte sein, könnte sein. Muss aber nicht sein. Könnte sein, könnte sein. Genau. Ja, was gibt's so zum Reden? Das Video sehr wahrscheinlich werden wir erst am Dienstagabend, glaub gesehen oder am, nein, Montagabend, sorry, Montagabend. Es tut mir leid, eben, ich bin ja, für die, die es vielleicht noch nicht gesehen haben, Hunger Games oder die, die zuerst das schauen, ich bin ja in Ding noch, in Deutschland, dann kann ich nicht, da kann ich, also kann ich den nicht hochladen und so. Ist ein bisschen scheiß, es tut mir auch leid, ich würde gerne jetzt einen hochladen, aber ja, geht nicht, geht nicht. Geht echt nicht. Aber ich schaue mal, vielleicht irgendwie schaffe ich es, zum, ja, dass es gleich geht. Ich schaue. Ich glaube nicht, dass es geht, aber probieren kann man es ja. So, ja, das Haus sieht jetzt nicht so schlecht aus. Oh, komm, verletze ich mich noch da. Dann würde ich sagen, ist der Boden auch mal fertig. Dann noch die Türe da. Spannend, spannend. Gell, Mann, gell? Ja, spannend, spannend. Kannst auch ein bisschen schnarren, wenn du willst. Ich lasse Spannend, wirklich, spannend. ich lasse wirklich da Freiraum und so, alles, oder? Du bist aber nicht da. Gell, gell? Nein, immer gerne. Ah, ja, Okay, nein, was haben wir für Themen? Ja. Ja, ich glaub, Gaker als Thema. Nein, Spaß. Irgendein Thema haben wir, glaub, schon noch. Genau, wie wär's einmal? Nein, nein, das ist ja gut. Was hast du wollen sagen? Vergessen. Nein. Ja. Ah, ja doch, cool, Anne. Nein, Themen. Themen haben wir schon im anderen schon alle fast. Ja, ist so. Nein, Ja. Alter, jetzt fallen mir echt keine Themen ein. An was bist du dran? Ich baue jetzt gerade eine Mine. Die, was vielleicht ein bisschen merken gerade, ich hoffe schon. Weil Ich es sehe sollte einfach nur schwarz. So ein Witz? Ja. Nein. Nein, dann tut's mir leid. Ah, schon gut. So, jetzt sehe ich wieder etwas. Ist jetzt besser? Ja. Ah ja, logisch, ich muss Helm haben. Sorry, Leute. So, Ja, genau. Easy. Ist auch für die Zuschauer besser. Genau. Genau. Schon mal ins Leute. Ja, der neue Spruch vom Schwed. Ja, sicher. Ich wohne in der... Ja, wir haben bald Sommerferien. Also ja, bald. Bald 8 Wochen, 6 Wochen. Voll kann man nicht schon sagen, stimmt. Dann noch Ferien und dann. Und in der Jetzt haben wir zweiten. mal. Sag nur weiter. Sag nur. Merci, aber also, und in der zweiten Woche bin ich auch so die halbe Woche nicht um, ein bisschen mehr. Kann dann auch, schönes Vögel gezwitschern. Ich bin dann auch nicht um, es tut mir dann auch leid. Dann werde ich, anstatt Dennis, werde ich auf meinem Kanal Videos hochladen. Genau, ja, das machen wir dann ab. Also wär's Wir machen dann auch Videos dann über das und alles. wär schön, wenn ihr meinen Kanal besuchen würdet unter The Games Channels. Wird wieder verlinkt unten. Kann ich gerade sagen, der liebe Dennis tut das sicher verlinken. Ja, wenn es so fragst, jetzt gar nicht. Ach, ja, dann piss dich. Schön ab. Nein, wir Töt, werden es töt, machen. töt. Und ich hoffe, wir dürfen da mal eine Mine nehmen, weil grad so Ja, Mine. nein, Oh, Thema. geil! Alte Bummer! Nimm alles, Mann! Nimm das! Schön. Eben, genau, wir sind noch bei Sommerferien gewesen. Eben, mich würde so wundern, was man ihr eigentlich in der Sommerferien, Mann? Also, ja, jetzt gibt's kurz einen Fail mit der Verbindung. Das ist natürlich nicht so schön. Wir kommen gleich wieder zurück. Peace. Ja, Dennis. Da sind wir wieder. Es hat ein bisschen einen Fehler gehabt, der Schmied ist auch wieder da. Hallo, hallo. Ja, gibt's natürlich immer einmal ein bisschen. Ist natürlich nicht so toll, aber Nein, nicht unbedingt. man kann nichts machen, man kann echt nichts machen. Ja, man kann echt nicht machen. Und ich hoffe, es stört euch auch nicht. Ja, es ist aber nicht so schlimm ein Fehler gewesen. Eben, ein Mensch ist ein Mensch und keine Maschine, oder ist es so? Ja, so ist. Und ja, dann tun wir den Part da dann noch machen. Und dann, Geht der Genau. Dennis ab ins Bett. Ja, wieso weißt du das? Oh, Oh. da haben wir aber ein. What the hell? Alter Schwede. Schau mal da. Einfach in der Luft sind so Sachen, das check ich nie. Das sind Glühwürmchen. Nein, nicht die, einfach schau mal da. Nein, nicht da, warte schnell. Oh, du! Gehen wir kurz auf, ich muss kurz Spitzhacke holen. Schau da! Wo ist es gewesen? Da, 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 da. Nein, jetzt nicht mehr um. Geht unbedingt tief, sind wir nicht runtergegraben, aber irgendwie sind wir gleich da hure tief unten einfach. Naja, voll. Voll. Eben, Beleuchtung hast du sehr gesehen, Glühkäfer. Ja, das hab ich gesehen. Das ist witzig, Mann, das ist witzig. Und genau, wir sind noch immer noch da. Alter Schwede! Ey, der Verteilte! Ganz geil. Ja, wir sind ja bei der Sommerferien stehen geblieben. Ja, mich würde es interessieren, was sie so machen in der Ferien. Zum Beispiel kann ich mal schmeiden, was machst du so, wenn ich fragen darf? Ich gehe raus mit Kollegen an. Oh, geil, Mann. Nein, sehr warm, Mann. Ich komme sehr raus. Vor allem in der Sommerferien, wie so um 11 Uhr so chillen draussen und so, und nachher ab gut zocken, oder? Perfekt, oder? Ja, sicher. Ist so. Ja, auf jeden Fall. Oh yeah. Oh yeah. Komm, gehen wir wieder runter in Mine. Also, ich würde sagen, es ist so mal ein Mine-Erfolg. Das gehört einfach mal dazu. Man muss einfach mal reinklopfen, der war. So selber sind wir gerade am Korn abbauen, wenn ich es jetzt so will erklären, was wir gerade da dran sehen, und ich frage mich grad. Dran sind. Genau, isch bitz huere leislig, Mann. Wer, ich? Nein, Minecraft. Aber ja, das gibt's leider. Ja, das gibt's ja. Eben, oh nein, apropos ich, ja, ich noch wieder sagen. Genau, ich mache natürlich auch rausgehen mit Kollegen und ich gehe auch mit der Family gehe ich noch und mit meinem Onkel und seiner Frau. Gehen wir noch Ding, gehen wir auf France, auf Frankreich und gehen dort go Schifftürli machen. Also selber steuern, so in einem Kanal und so. Schauen wir dann, dass ich auch mal steuern darf, oder? Ja. Braucht Piloten. Wird nicht gut enden, weiß ich jetzt schon. Nein, ist chillig. Und ja, ich freue mich drauf. Wird sehr chillig. Ihr werdet untergehen. Ich hoffe es nicht. Bin noch näher gewesen, wird sehr spannend, lustig. Eben, es geht jetzt noch 7 bis 8 Monate. Ah, was? Wochen. Ich labere schon ein Scheiß-Thema, weil es so spät ist. Und ich höre gerade, mein Bruder ist gerade unten. Ich war beim Ausgang gewesen, Party gemacht, oder? Sicher Mama. Ja, sehr geil. Oh, Scheiße. Siehst du die blauen Viecher? Ja. Was ist mit das denen? Das sind komische. Nehmen das, Alter! Wow, die töten auch. Oh, jetzt gibt's Fight. Jetzt gibt's Fight. Hey. WTF. WTF. Oh. Ich kassiere. Alter, schau mal, da unten hat Zuckerrohr. Geil, hey. Ja, voll. Seit wann wachsen Zuckerröhre dort unten? Du weißt schon, das ist ein Mod, ein spezieller. Ah. Nein, das habe ich nicht gewusst. Nein, gell, nein. Ja, ich hab schon lange kein Gold, Minecraft. Gold Nuggets, fett. Ich hab schon lange kein Minecraft mehr gezockt. Ja, selbstverständlich, okay. Also, haben wir unsere ersten Monster besiegt, glaube ich jetzt einmal. Da, Sticks auch abbauen, oder? Boah, schöner Fight gewesen. Dort ist noch Redstone und ja, mit der Steinspitzhacke kann man da viel ausrichten, verdammt. Jetzt sind wir schon voll, Fail. Oder, ah, die habe ich glaub, sehr wahrscheinlich schon aufgenommen. Ja, schon mit hast du gerade so noch ein Thema zum rauslassen? Nein, im Moment nicht. Wir studieren hart noch, oder? Also wenn man zweit ist, kann man gut über ein Thema reden. Wenn der Schmäder immer gleich gleicher Meinung ist. Ja, ich bin viel nicht gleicher Meinung. Ja, das gibt's natürlich auch. Zum Beispiel auch Apple oder einfach Windows, oder? Ah, hör auf. Hör auf. Gibt's natürlich auch viel Streit und so. Also nicht gegen mehr, aber eben, es gibt natürlich auch Diskussionen, muss. Gibt's natürlich eben, der Dario, gell, du bist eher ein bisschen Apple. Du bist ja fast alles Apple. Und findest ja Apple gut, oder? Was hast du noch zu mehr zum sagen? Apple ist klasse. Klasse, Apple hat, ja, voll. Glaube ich. Apple hat Klasse. Ja, das hat natürlich. Eben, und er hat auch alles. Und hey, ich komme gleich wieder. Ich bin gerne ein bisschen laut. Bis nachher. Easy, ja, machen wir wieder weiter. Das sollte eigentlich gut sein. Ich hoffe, er hört meinen Bruder nicht, wie er ein bisschen rumschreit oder ein bisschen am Erzählen ist. Ist gerade ein bisschen laut. Goldbarre ist auch. Was haben wir machen? Genau! Alter, ich vergesse das Thema. Eben, der Schmied ist eher ein bisschen ein Apple-Typ. Und ich bin eher ein bisschen ein Windows-Typ. Natürlich, ich habe jetzt auch einen PC Windows, weil ich auch sagen, Windows kann man viel mehr machen. Sag jetzt einfach mal. Ja, es ist so, aber also viel kann man halt auch mit Mac, also man kann ja Swisscom auch abladen. Das Problem ist das nicht, aber die meisten sagen halt, ja, Apple ist einfacher, teilweise. Ja, teilweise. Also ich habe jetzt bemerkt, dort, wo mir zockt, wo ich der Minecraft installiert habe, habe ich es jetzt gar nicht einfach gefunden. Ja, das ist halt, weil du Mac erstens nicht kennst. Ja, aber haben es gleich irgendwie geschafft. Genau, eben, apropos eben Mac und so, habe ich echt noch nie gehabt. Dafür habe ich einmal ein iPod gehabt. Frage nicht, wo der ist, ich weiß es selber nicht. Was hast du jetzt, ein iPad? Genau, und jetzt habe ich ein iPad, wie du so schon gesagt hast, habe ich mir gewünscht und ein bisschen daran gezahlt. Und ich muss sagen, Also schlechter Kauf ist es nicht. Jetzt bin ich gerade mit dem Schmied über FaceTime gesehen, was ich mache. Und nein, iPad 4, die neueste Generation, einfach geil, man. Grafik ist einfach nicht mehr normal und man kann viel machen, also ich bin zufrieden. Das ist echt ein gutes Teil zum Zocken, zum Film schauen. Eben morgen gehen wir auf Deutschland und dort werde ich Film schauen, mit dem iPad. Und zocken natürlich. Und so, und so, ja. Und noch schreiben mit dem Schmied, solange ich kann. Ja, Oh! auf jeden Fall. Hey, kann es sein, dass ich mich verirrt habe? Nur ein bisschen. Ja, voll. Dort vorne doch. Kann sein. Ja, nicht gesehen, glaub, dass das Video oder dass der Part bald vorbei ist. Ja, es hat Fun gemacht. Ich hoffe, der auch schmeckt. Ja, voll. Bin immer gerne wieder Gast. Easy, chillig, chillig. Nein, ist geil gewesen, wieder mal. Ein bisschen ein Mine-Ding, aber es gehört dazu, eine Mine-Exkursion, oder? Ja. Und dann sehen wir uns, hören wir uns wieder in 3 Tagen. Meine Zuschauer, hoffe ich mal. Und ja, Schmied, morgen dann wieder. Ja, voll. Ja, schöne Leute. Warten schnell. Dort sehen wir noch einen Baum, der sich rendert. Hätten wir sagen, ist geil gewesen. Gehen ab, schöne Leute. Ciao, Leute. Peace. Peace.